Psalm 41. Wohl dem, wo sich um die Schwache kimmeret, ihns rettet der Herr in der Zeit vor Not. Durch Gottes Hand findet er zum Leben, und es beschützt und behütet ihns der Herr. Glücklich sieg er, heisst's im Land, drum gibt seine Finde ihns nicht preis. Auf dem Krankenbett macht der Herr ihn stark, und jedes Grübi wird ihm zur Kraft. Ich sage: Herr, sieg mir gnädig und mach mich gesund. Ich habe mich gegen dich gestellt. Meine Finde redet schlecht von mir, sie sagen: Wenn verreckt der Hund, wenn stirbt sein Name. Und besucht mich einer, der mit schwarzem Herz, schau über mich, geht mit ihm auf die Straße. Im Hass gegen mich sind alle eins. Ich kehre das Flüstern, schlechtes Wünsch zu mir. Es kämmt zu Verderben über ins. Und wer einisch liegt, steht nimmer auf. Han einen Freund gehabt und ihm vertraut. Doch auch er schwört gegen mich. Du, Herr, aber du sieg mir gnädig. Stach mir bei und ich will mich rächen. Und wenn mich find, am Boden liegt, dann weiss ich, dass du mit mir bist. Bin ehrlich und drum hebst du mich. Und ich darf vor dir stehen. Drum lobem Herr für alle Zeit. Amen. Ja, ich sage Amen. So ist es und so soll's sein.